Einen wunderschönen guten Abend, werte Zuschauer. Der heutige Stream dient einem sehr traurigen Anlass. Wie es der Titel unten schon besagt, ist einer unserer Kameraden und Freund verstorben. Und dieser Stream dient heute der letzten Ehre für unseren Freund und wünsche euch viel Spaß dabei. Also, hi Lasko, es tut mir ziemlich weh, das zu sagen, aber ich finde es schade, dass ich nicht mehr mit dir Zug fahren kann. Die ganzen lustigen Zeiten und ja auch dein Spruch Kinder, es wird mir ziemlich fehlen. Und ich würde sagen, wir werden uns noch sehen. Hi Lasko, letzte Grüße von dem befreundeten Clan BWW. In Gedenken an eine gute Zeit und gute Spiele wie King. Hier ist Flecki. 24:30 und ich hatte mit Lasko sehr viel Spaß gehabt, auch wenn er halt im Zug bei mir immer mitgefahren ist oder mit mir halt. Ich ruhe in Frieden, mein lieber Freund Lasko. Ja, Lasko, ich bin's, Highlight 2. Ich danke dir für die gute Zeit, die wir zusammen hatten, den Spaß, deine Art, alles drum und dran. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Danke. Lieber Lasko, im Namen von mir und meiner Frau möchte ich dir danken für eine wunderbare Zeit. Seitdem ich spiele, hast du mich aufgenommen, alles beigebracht, was ich im Moment kann. Danke und von Herzen alles Gute. Also ich kannte ihn ja nicht so lange, aber wann immer ich mit ihm Zug gefahren bin, war er ein netter, lustiger Mensch und ich möchte ihm Danke sagen für die schöne Zeit, die ich mit ihm hatte. Tja, moin Kinders, was er als erstes immer gesagt hat, wenn er in den Channel joint, wird mir sehr fehlen. Mach's gut. Also ich bin immer gerne mit ihm Zug gefahren und er war auch immer nett und freundlich und hat mir auch ein paar Sachen beigebracht. Ja, also, als ich das erste Mal hier so in den Channel kam, also hier das erste Mal TS, hat er mich immer sehr liebevoll empfangen, also leider auch nicht zu sagen. Halt schade. Ja, das ist cool. Ich kannte dich auch nicht so lange. Du wirst mir auf jeden Fall fehlen. Du hast immer lustige Sprüche drauf gehabt. Es hat super Spaß mit dir gemacht, Zug zu fahren. Irgendwann sehen wir uns wieder. Liebe Grüße, Nighthawk. Ja, ich kann eigentlich auch nur sagen, dass er ein sehr liebevoller Member war. Auch mal mit den Arti-Trainings früher in GWA. Ist einfach super. Also Ruhe und Frieden, Lasko. Also ich hatte in letzter Zeit nicht so viel Zeit mit Lasko, aber die Zeit, die ich hatte, das war die beste. Er war immer nett und gut drauf. Also ich kannte so auch nicht sehr lange. Aber nachdem er mich herzlich begrüßt hat, nachdem ich erst mal im TS war, habe ich mich hier schon wohl gefühlt. Ja, er war immer ein netter Feuerkamerad. Hallo Lasko, du bist einer der wenigen Waffenbrüder mit der Arti. Wir haben mit Yves und dir und mir das geschafft, Waffenbrüder zu machen in einem Dreierzug mit einer Arti. Das ist eigentlich eher selten der Fall. Mach's gut und ich denke auch, dass wir uns wiedersehen. Moin Lasko, wir haben uns zwar nicht oft gesprochen, aber wenn wir uns gesprochen haben, warst du immer ein sehr offener, ruhiger und angenehmer Gesprächspartner, egal ob es um Ingame-Themen oder private Themen ging. Ich weiß zwar nicht, wo du bist, aber ich hoffe, da wo du bist, geht's jetzt besser. Ich bin ja bei euch ja nicht im Clan, aber ich habe ja schon mehrere Gefechte mit ihm mitgefahren, mit der Arti, wo es noch geht. Und es war, ich sag mal so, einer der sehr ehrlichen Leute, die ich so bei WoT kennengelernt habe. Also viel kann ich nicht über den sagen, aber vom Charakter im TS immer freundlich, immer gut drauf. Ja, lieber Lasko, du wirst uns für immer im Herzen bleiben. Vor allen Dingen wird mir dein Lieblingsspruch fehlen. Kinders, mach mir eben kurz ein Käffchen. Da wo du jetzt bist, wird es dir auf jeden Fall besser gehen und halt die Ohren steif. Wir sehen uns später.
für alle anderen, die Lasko trotzdem die Ehre erweisen möchten, aber durch gediegenen Umständen nicht sprechen können, wegen der Trauer oder halt anderweitig beschäftigt sind, spreche ich jetzt in den Namen für die Leute, die jetzt nicht anwesend sind. Lasko, alle denken an dich und sie werden dich bald wiedersehen.